Jeg vil efter deg en gang. Har du kømt den? Jeg glöb, der kømt doch Terrassen her, oder? Wo mein Plan? Mit der Brick Wall. Ich brauch noch was. Ich mein, nur in der restlichen Dimension noch. Alter, ihr stört schon. Wie schon, was nervt denn? Der Tile Floor. Sandstone. Oder reiß mal zurück. Ein kurzer Trip ins Lager. Der Golden Wool. Und Sandstone? Wo liegt immer? Hört mal. Der Indianer mit der Panflöte. Meine Tränke. Hier, lass mich durch. Bevor ich zum Pfeifen anfang. Bei der Obsidian hab ich noch über 1000 zum Brennen. Da lieber gut. Alter, wo wollt ihr denn? Hoppla, gell? Jetzt hab ich doch in den Baum reingedroschen. Meinen Flugwahn. Badabum, das muss ich noch ein bissel ausnobeln. Da drin vier, ich glaub, das passt mir nicht. Auf jeden Fall brauch ich da einen Bogen, gell? Nimmt gleich den oder was? Der hat Pflaster. Ja gut, den muss ich zerpflücken, gell? Den werd ich dann mit dem Bock machen. Aber der Schlamassel rum. Ich glaub, da hab ich mich verplant. Wie gesagt, da geht's rauf, gell? Und der Robert kommt an den Eingang zur Disco. Dann die zwo Brot. Eine Tür für die Disco. Lomit-Tor. Ja, wir müssen mal erstmal ein Lomit-Wall craften. Macht die Idee gut? Für Disco? Eigentlich schon, oder? Also, bauen wir grad provisorisch, gell? Damit du auskennst. Da kommt dann die Tür her. Das heißt, da Mauer. Da Mauer. Ja gut, da rum muss ich Bretter ziehen. Da mein ich, geht das nicht aus. Herin dann fünf Brot. Jetzt is gut. Ja, so hab ich schon wieder finster. Damit ich theoretisch das aa Bretter ziehen, oder? Eventuell. Ja gut, ich glaub, geschickt is. Und jetzt pfiff wieder Pocahontas ihre Abendmelodie. Und da hab ma gesagt, aa sechs, oder? Ich glaub, die mach ich aa an Bretter. Sicherheitshalber. Sehr fix. Ab mit dir. Die Mauer, ey. Was willst du von mir? Aha. Die hat die Disco-Sau. Die wart schon. Ja, pass auf, Mann, bevor mer Pause machen. Werd ich den Baum noch weghauen. Damit er weiterkommt. Hinauf in den Baum. Roni Bladel. Die hab ich noch net gehabt, oder was? Ja, du ja, ein Honigtraum. So, ihr Blätterlein. Hinfort mit euch. Umbauen, was sagst denn? Langsam wieder kleiner. Bei, da drunten bin ich schon, gell? Jawohl. So, backsteinstechnisch noch sechs Stück. Was, ob die langen? Bis oben zu. Ich sag mal ja. Weiß ich nimmer. So, jetzt hab ich da den einen, oder was? Der muss ja auch weichen. Also Mona, der Baum is fort. Ja, bei der Waldboden. Schwer zum Sagen, oder? Mein Disco-Boden. Mittendrin kommt dann eine Tanzfläche her. Und die werde ich dann aus LEDs bauen, tät ich sagen. Aber der eigentliche Tanzboden. Wie mach ich den? Mit der Musik teil wohl. Das is ein guter Plan. Dafür bräuchte man Siltstone. Und Ziegel, oh Gott. Für die Ziegel brauch ich allerdings ein paar Schlammblöcke. Hey, ich sag der eins, ich such noch Schlamm. Für des nächste Mal. Aber jetzt mal en Schnapsal. Von de Runden Penner. Okay, Schlamm, den geben mir jetzt. So, Benni, wo bin ich jetzt aussi? An de verkehrten Seite. Den Dreck gibt da hinten. Oh, halt, jo. Denk, da is er schon. Der Track, den ich suchte. Moment, du doch. Verdammt, oder was? Sogar unter Wasser, hä? So, jetzt hab ich schon 104. Wie mer mochten. Ich hab aber gern auf 200. Da bist du auf den sicheren Seiten. Okay, bumm, 200. Bleibt hier unten gerett. Wo bist du? Hinaus aus der Suppe. So, da werden wir, pass auf, ein paar brennen noch. Einfach die Blätter. Gleich wieder verhorzt. Okay, Mann, der brennt. Und wir machen Pause. Und bis zum nächsten Mal ist die fertig. Da können wir wieder fleißig basteln. Okay, die Herrschaften, in dem Sinne, bis dann und servus.